Grad und vorne haben wir 16, 17. Das ist ja da zwischen die Kielrippen. Sagen wir 18 Grad vorne. Raumtemperatur 29. Und der Schlauch ist klar, der wird ja warm. Jo, sehr schön. Die Bläse auf wenig kühlen. Und gestellt hat man, glaube ich, auf 16 Grad. Machen wir ruhig auf 18. 18 ist okay. Ja. Okay, und die Abluft geht jetzt über den Kamin. Im Winter Wärme, im Sommer Kälte. So muss das. Okay.